Kontemplation über Vergänglichkeit Alle zusammengefügten Dinge entstehen und vergehen. Sie wandeln sich ohne Unterlass. Ständige Veränderung Das Universum mit seinen unzähligen Sonnen und Planeten ist entstanden und wird vergehen. Unsere Sonne, die Erde, alle Landmüssen, Berge und Meere sind vergänglich. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Alles Leben, Pflanzen, Tiere, Menschen entsteht und vergeht. Ständige Veränderung Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Millionen und Abermillionen von Menschen wurden geboren, lebten für eine kurze Zeit und starben. Ich bin keine Ausnahme. Auch ich bin ständige Veränderung. Ich wurde geboren, wuchs heran. Werde immer älter. Und eines Tages werde ich sterben. Vielleicht schon bald. Ich bin keine Ausnahme. Ich bin keine Ausnahme. Ich bin keine Ausnahme. Dies wissend übe ich den Dharma. Jetzt. Dies wissend. Dies wissend. Warum sollte ich diesen Wandel nicht in Richtung Freiheit lenken? Dies wissend. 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 weiser und freundlicher werden ich kann voll und ganz erwachen ich kann voll und ganz erwachen andere haben es vor mir getan warum nicht auch ich? alle zusammengefügten Dinge entstehen und vergehen ständige Veränderung dies wissend nehme ich Zuflucht zum Buddha, Dharma und Sangha solange mein Leben wert ich kann voll und ganz erwachen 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 ich kann voll und ganz erwachen